Hallo und wunderschönen guten Morgen. Wie ihr seht, stehe ich heute Morgen wieder vor meiner PV-Anlage und heute erwartet uns auch wieder ein hervorragender PV-Überschuss. So wie in den letzten Wochen oder Tagen und eigentlich im ganzen Sommer produziert meine PV-Anlage Unmengen an Strom. Das E-Auto ist geladen, das Wasser kocht im Keller und ich weiß absolut nicht mehr, wohin mit dem Strom. Und genau für dieses Problem habe ich für euch heute eine Lösung. Es wird kein weiterer PV-Speicher sein, also bleibt gespannt und bleibt dran. Viele von uns haben mittlerweile ordentlich aufgerüstet. Wir hatten ja auch in diversen Videos darüber gesprochen. Es gibt Balkonkraftwerke, hier kann man mittlerweile 2000 oder 4000 Watt aufs Dach legen und manche haben riesen PV-Anlagen sich mittlerweile aufs Dach gebügelt. Oder viele von euch, wie ihr es mir schon berichtet habt, betreiben solche Systeme hier sogar wie ich hier auch im Inselbetrieb. Das heißt, hier speist gar nichts ins Netz ein und ihr seht hier schon, langsam geht es los. Die Sonne erwacht. Wir haben hier schon die erste Erzeugung von fast 500 bis 600 Watt und das wird sich jetzt in den nächsten Minuten auf mehrere tausend Watt erhöhen. Das heißt, dieser kleine Akku von läppischen 7 bis 8 kWh ist hier in 0, nix voll. Also muss ich irgendwo hin mit dem Strom. Was mache ich damit? Und genau hierfür kommen nämlich diese Apparate ins Spiel. Was es damit auf sich hat, kann ich euch gleich mal etwas näher erläutern. Jetzt stellt sich die Frage, was machen die Geräte, wie zum Beispiel diese, die ich hier hinter mir auf dem Tisch stehen habe, eigentlich? Ganz einfach erklärt, das sind kleine hochspezialisierte Computer-Recheneinheiten oder nennen wir sie einfach mal Miner, so heißen sie nämlich in echt. Und diese lösen Millionen und Abermillionen von Rechenaufgaben und dieses in einem gemeinschaftlichen Pool. Wenn diese Aufgabe gelöst worden ist, bekommt der Pool eine Belohnung und diese wird dann unter den ganzen Minern, die daran beteiligt sind, je nach Rechenleistung, die sie einbringen, aufgeteilt und so kann man quasi seinen Überschussstrom vergolden und in einer Währung auszahlen lassen, in diesem Fall hier zum Beispiel Bitcoin oder eventuell auch andere Kryptowährungen. Der einfachste Einstieg wäre hier natürlich das Bitcoin-Schürfen, aber ganz ehrlich gesagterweise, hierbei möchte ich auch nochmal einen wichtigen Punkt anbringen. Kryptowährung oder Kryptomining ist und bleibt eine spekulative Geschichte. Das heißt, wir wissen nicht, wo sich der Kryptokurs in den nächsten Jahren hin entwickeln wird. Deswegen möchte ich eine Warnung vorher noch aussprechen, bevor ihr in sowas investiert. Gebt bitte bloß Geld aus, was ihr übrig habt. Auch für diese Geräte, auch wenn diese jetzt wirklich wahnsinnig günstig geworden sind in dem Laufe der Jahre. Ich kann euch ja mal einige Modelle hier, wie diese Einstiegsmodelle, mit dem habe ich angefangen. Das ist der S9 Miner, der hat nicht viel Rechenpower, ist aber extrem günstig, aktuell auch bei 21 Energy zu erhalten. Link zu den Produkten natürlich wie immer in der Videobeschreibung. Oder wenn ihr etwas mehr ausgeben wollt, holt ihr euch einen S19 oder einen S19K Pro oder hier so eine Wahnsinnsmaschine. Dann habt ihr natürlich viel mehr Power, müsst aber auch im Start viel mehr investieren. Deswegen empfehle ich meistens für die kleinen Anfänger oder sagen wir es mal so, für die kleinen Balkonkraftwerkbetreiber, kauft euch mal ein günstiges Gerät, schaut, ob es für euch was ist, probiert es einfach mal aus und wenn es funktioniert, kann man ja immer noch steigern. Denn eines möchte ich auch nochmal hier bei diesen Geräten zu bedenken geben. Diese Geräte würde ich niemals am regulären Stromnetz betreiben. Das wäre ein reines Verlustgeschäft hier in Deutschland bei unseren wahnsinnigen Strompreisen. Deshalb gibt es eigentlich nur eine einzige sinnvolle Anwendung für solche Geräte hier in Deutschland und zwar mit PV-Überschuss betreiben. Gerade für die Inselbetreiber unter euch, ich gehöre ja auch dazu, ihr wisst es ja, bei mir ist es genauso, um 9 Uhr ist wirklich alles gebrochen voll und der ganze restliche Tag läuft alles im Standby-Betrieb. Jetzt kann man hier folgendermaßen arbeiten oder ich sage euch einfach mal, wie ich das mache. Angefangen habe ich hier mit diesen S9 Minern. Das ist hier schon ein etwas älteres Modell. Ihr seht, das ist schon ganz schön runtergeritten, ist auch schon bei Jahren bei mir erfolgreich im Einsatz. Der Vorteil, diese Miner laufen auch mit Braiins OS. Wenn ihr das Brain OS hier drauf macht, könnt ihr zum Beispiel diesen Miner auch drosseln. Das ist eine sehr gute Alternative, um auch mit weniger Strom hier noch klar zu kommen. Das heißt,
Ihr könnt jetzt hier dieses Gerät nehmen, könnt im Brains OS dieses Gerät auf knapp 300 Watt runterdrosseln und das so eventuell sogar 24/7 durchlaufen lassen. Für denjenigen, für denen das immer noch zu viel ist, hier haben wir diverse Hashboards. Diese können wir einfach abstecken. Ich stecke manchmal sogar bis zu 2 Stück ab. Das ist zum Beispiel im Herbst bei mir erforderlich. Und somit läuft dieser Miner nur noch mit knapp 100 bis 130 Watt. Und so kann man ihn 24/7 durchlaufen lassen. Besonders wenn ihr einen PV-Speicher habt, haben wir hier nämlich einen großen Vorteil. Wir müssen das Gerät nie ausschalten und es kann eigentlich dauerhaft arbeiten. Wer etwas mehr Überschuss hat, holt sich dann einen S19. Den kann man eventuell auf 400 Watt runterdrosseln. Oder hier einen S19K Pro. Diesen kann man so in etwa auf 700 bis 800 Watt runterdrosseln. Wenn ihr genug PV-Leistung auf dem Dach habt oder genug Speicherkapazität, könnt ihr diesen auch 24/7 durchlaufen lassen, ohne dass ihr euch groß drum kümmern müsst. Die absoluten Krypto- oder Mining-Enthusiasten nehmen sich dann so ein Gerät. Das ist ein Avalon Q. Das wäre dann die teuerste Variante, die ich jetzt hier stehen hätte. Auch der Avalon lässt sich natürlich hier zum Beispiel über die App steuern. Hier haben wir 3 Stufen und können so die Hashrates so anpassen, dass sie zu euren Stromüberschuss passt und ihn dann dementsprechend optimal in Hashrates und dann Bitcoins umwandeln könnt. Für das absolut kleine Mikro-Balkonkraftwerk, das heißt, wenn ihr nur eine ganz kleine Anlage habt, gibt es natürlich aber hier auch eine Lösung. Da wären diese Geräte deutlich zu groß. Hier empfehle ich euch eventuell das Solo Mining. Das Solo Mining läuft etwas anders ab. Ich zeige euch einfach mal ein Gerät, was bei mir im Solo Mining läuft. Das wäre hier dieses Gerät. Es gibt mittlerweile aber auch hier kostengünstige Alternativen von 21 Energy. Schaut einfach mal auf der Homepage von denen vorbei. Link zu den Geräten natürlich wie immer unten in der Videobeschreibung. Diese Geräte haben einen Vorteil, sie arbeiten nur mit wenigen Watt, 20, 30, 40 oder 70 Watt und schürfen so ganz wenig Bitcoins, nenne ich es jetzt mal ganz primitiv ausgedrückt, bitte verurteilt mich nicht für diese Aussage, nichts anderes als sie lösen halt nur kleinere Rechenaufgaben und spielen bei dem großen Spiel mit. Ihr richtet diese Geräte als Solo-Miner ein und wenn ihr eventuell Glück habt, könnt ihr sogar mit diesen Geräten mal den ganz großen Wurf landen, indem ihr einfach mal einen Block löst. Ja, das ist wirklich wie Lotto spielen und die Wahrscheinlichkeit ist auch sehr gering, dass ihr hier gewinnt. Aber es gab nun schon einige Gewinner, nenne ich es einfach mal. Und dann zieht man mit einem Schlag die komplette Bitcoin-Ausschüttung oder Belohnung auf seinen Wallet und hat dann mit ganz wenig Geldeinsatz eventuell mal Glück gehabt und den richtig großen Wurf abgeräumt. Wichtig zu erwähnen, ihr könnt diesen Solo-Miner eventuell vielleicht kaufen und hier wie bei mir, das Teil läuft hier roundabout mit 30 bis 40 Watt 24/7 durch und habt vielleicht nie irgendeine Belohnung bekommen, aber der Stromüberschuss ist da, das Gerät ist doch nicht ganz so teuer, wenn ich so sehe, was manche Leute für Fernseher, Kühlschränke oder andere Luxusgegenstände ausgeben, kann man sich auch mal sowas hinstellen und vielleicht hat man Glück, vielleicht aber auch nicht. Jetzt kommen wir aber mal zu den realistischen Einsatzszenarien. Viele von euch wollen ja den PV-Überschuss gesteuert an die Geräte abgeben. Das heißt, die Geräte nicht 24/7 laufen lassen, sondern wirklich gesteuert an diese Geräte abgeben. Hier gibt es mittlerweile auch ein schönes Gerät von 21 Energy. Das wäre hier dieser Port. Ihr seht, der hat hier diverse LAN-Outputs. Daran können wir sogar auch noch diverse Hubs anschließen. So können wir noch mehr Miner hier anschließen. Das Schöne, dieser Port kann Miner wie zum Beispiel den S19, den S19 Pro oder den S9, aktuell noch nicht den Avalon, das muss ich noch mal fairerweise dazu sagen, aber hier diese Geräte, die mit Brains OS laufen, steuern. Der Vorteil, das Einrichten dieser Geräte, ich würde es als nicht ganz so kompliziert ansehen, ist aber für den einen oder anderen vielleicht doch ein bisschen zu tricky. Mit diesem Gerät könnt ihr euch das alles sparen. Das heißt, ihr kauft euch einfach den Miner, schließt ihn direkt an das Gerät an und verbindet das Gerät mit der 21 Energy App. Wir machen das jetzt einfach mal. Wir nehmen hier einfach mal eine Stromversorgung. Das Gerät wird hier einfach mit USB-C mit Strom versorgt. Dann einfach mit einem Netzwerkkabel, mit so einem Miner verbunden. Netzwerkkabel hier rein und einfach alles einschalten. Ich lasse jetzt hier einfach mal alles hochfahren. Ihr seht, der Port wurde hier schon verbunden. Das geht relativ einfach. Er sucht jetzt hier nach dem Miner. Bitte gebt der Geschichte einen kleinen Moment. Der Miner muss nämlich erstmal hochfahren und dann mit dem Port kommunizieren. Und siehe da, der Miner wurde erkannt und ich kann ihn jetzt hier über die App fernsteuern. Das ist ganz einfach. Wir können ihn hier jetzt quasi einfach einschalten und hier unten dann in den diversen Stufen den Miner steuern und somit den Energiebedarf des Miners
über die App fernsteuern. Für diejenigen von euch, die das etwas zu kompliziert finden, hier muss man ja immer wieder zur App greifen und muss dann ja in der App kompliziert den Miner hoch oder runter fahren. Der große Vorteil, den ich euch hier aber mitgeben kann, ist, wenn ihr den Miner so steuert, müsst ihr ihn nicht permanent hart vom Stromnetz trennen. Das kann man bei solchen Minern zwar mal machen, ich würde das aber nicht dauerhaft machen. Ich habe viele Zuschauer von mir schon gehabt, die haben mir dann geschrieben, die haben diese Miner mit solchen Steuersteckdosen ausgestattet und dann versucht, ihren PV-Überschuss über den Miner abzuwickeln. Das heißt, wenn Überschuss da war, hat die Steckdose eingeschaltet, wenn er weg war, hat sie wieder ausgeschaltet. Das ist über den Tag natürlich 40 oder 100 Mal passiert, was natürlich für diese Geräte ein absoluter Horror ist. Und davon rate ich auch zwingend ab. Diese Geräte sollten, wenn möglich, durchlaufen oder wenig geschaltet werden. Wenn sie 2 oder 3 Mal am Tag geschaltet werden, wird das die Geräte definitiv nicht schädigen. Wenn sie 100 oder 200 Mal am Tag geschaltet werden, ist das eine Katastrophe. Wenn ihr hier die App allerdings nutzt, habt ihr den Vorteil, hier wird der Miner nicht hart vom Stromnetz getrennt, sondern ihr könnt hier den Miner wirklich über die Einstellung oder über den Powerknopf hier oben ein- und ausschalten. Hier wird er nicht hart vom Stromnetz getrennt, sondern hier oben über die Elektronik, die sagt dann, jetzt bitte mal nicht mehr erzeugen, fahr einfach mal runter. Dann geht er hier in Standby, zieht noch einige wenige Watt und ihr habt so den PV-Überschuss, der gerade vielleicht nicht vorhanden ist, abgeschaltet und der Miner wurde nicht hart getrennt. Das heißt, ihr habt die Lebensdauer verlängert, sagen wir es einfach mal so. Eine noch intelligentere Variante ist über den Home-Assistenten. Wenn ihr euch damit ein bisschen auskennt und betreibt vielleicht schon den Home-Assistenten bei euch daheim, auf eurem Rechner, auf einem Mini-PC oder auf einem Home-Assistenten, ja, PC, wie es sie bei Amazon und überall zu kaufen gibt, könnt ihr natürlich den Port auch direkt mit dem Home-Assistenten verbinden und über den dann natürlich auch den Miner steuern. Und jetzt wird es richtig interessant. Hier können wir uns nämlich schöne Regeln bauen. Wenn ihr zum Beispiel einen Smart Meter habt, und der Smart Meter kennt, dass wir zum Beispiel jetzt im Moment, keine Ahnung, 2000 Watt Überschuss haben bei der großen PV-Anlage, könnt ihr eine Regel im Home-Assistenten schreiben. Zum Beispiel haben wir 2000 Watt Überschuss für, sagen wir mal, länger als 10 oder 15 Minuten. Schalte bitte den Miner an über diesen Port. Dann schaltet er über den Port den Miner in die dementsprechende Stufe. Er fährt hoch und produziert. Sollte dann irgendwann der Überschuss wieder einsacken auf 1000 Watt oder nur 500 Watt oder gar keiner mehr, kann dann dementsprechend auch eine Regel erstellt werden, die dann den Miner drosselt oder ganz und gar ausschaltet oder runterfährt. Das ist natürlich für den kompletten Enthusiasten unter euch auch möglich, aber wie gesagt, für den Anfangsanwender ist natürlich die App hier auch schon eine schöne Erleichterung. Wie auch immer ihr es machen wollt, überlasse ich euch. Ein wichtiger Tipp von mir, schaltet allerdings die Geräte nicht so oft ein und aus über den Tag. Denn das ist Stress für die Elektronik pur und könnte zu einem früheren Ausfall der Geräte führen. Wenn ihr diese Geräte nämlich pfleglich behandelt, habt ihr viele Jahre was davon und könnt natürlich so die Investitionen, die ihr in diese Geräte getätigt habt, auch so in Bitcoins zurückholen. Was mache ich damit in Bitcoins? Ich sage euch mal einfach, wie ich das mache. Viele werden jetzt wieder drunter schreiben, ja, ich möchte das sofort in Euros haben und so weiter und so fort. Da bin ich kein Fan von. Ich sehe das als Sparanlage oder als Altersvorsorge für mich. Das heißt, der oder die Bitcoin-Miner schürfen jetzt hier meine Bitcoins für mich. Diese wandern auf meiner Wallet und bleiben dort liegen. Wenn wir Glück haben, steigt irgendwann mal der Bitcoin-Kurs richtig durch die Decke, denn irgendwann sind auch mal die Bitcoins ausgeschürft. Das wird noch viele, viele Jahre dauern und dann könnten sie wirklich mal richtig was wert sein. Wichtig, das könnte sein. Es muss nicht, es könnte. Es ist und bleibt Spekulation und das möchte ich auch hier nochmal klipp und klar betonen. Bitte verbrennt hier kein Geld, was ihr nicht habt. Das heißt, wenn ihr euch so einen S9-Miner halt leisten könnt, kauft ihr euch den. Wenn ihr euch den S19 oder S19 Pro leisten könnt, kauft ihr euch den. Wenn ihr das Geld nicht übrig habt, macht es bitte nicht. Und wenn ihr aber das Geld übrig habt, so wie ich es auch hatte, habe ich mir halt diese Geräte gekauft und schürfe hier meine Bitcoins, lege den auf mein Wallet oder liege der auf mein Wallet und lasse sie dort einfach liegen. Und mal schauen, was in 10 oder 20 Jahren daraus geworden ist. Vielleicht können wir uns damit nochmal was Schönes im hohen Alter oder in der Rente gönnen. Oder vielleicht, wenn der Bitcoin-Kurs mal wirklich kurzzeitig durch die Decke geht, kann man eventuell dann doch vielleicht rücktauschen. Hier müsst ihr euch dann halt mit der aktuellen Gesetzlage in Deutschland auseinandersetzen, denn hier könnten eventuell auch Steuern anfallen. Aber im Endeffekt muss man das ja so sagen, der Strom war komplett umsonst. Das heißt, das Schürfing war bis auf die Technik komplett umsonst. Und hier konnten wir uns kostenlos unsere Bitcoins zusammen schürfen.
An dieser Stelle möchte ich euch auch noch einen kleinen Zusatzeinwurf mit hier reinbringen. Ihr seht den Raum, in dem ich mich befinde, und diesen Raum muss ich ja irgendwie aufheizen. Ein schöner Nebeneffekt dieser Miner ist, sie produzieren nicht nur Bitcoins, sondern auch eine Wahnsinnsmenge an Wärme. Das heißt, hier kommt sehr viel Wärme raus. Und hier in diesem Raum, in dem ich mich befinde, der ist sehr großzügig gedämmt. Das heißt, der lässt sich mit sehr wenig Energie aufheizen. In manchen Wintermonaten oder Wintertagen reicht es vollkommen aus, wenn ich zum Beispiel oben den kleinen Miner auf meinem Schrank laufen lasse, um diesen Raum auf 18 oder 19 Grad zu halten. Das heißt, dieser Miner läuft 24/7 mit einer Leistungsaufnahme von um die 40 Watt. Und hier dieser extrem gut gedämmte Raum wird durch diesen Miner aufgeheizt. Wenn es dann etwas kälter wird, die deutlich stärkeren Minusgrade kommen, greift hier noch meine Wärmepumpe ein und muss nicht mehr ganz so viel arbeiten. Und ich habe hier nicht nur Wärme erzeugt, sondern auch gleichzeitig Bitcoins geschürft. Das heißt, wir bekommen nicht nur die Bitcoins umsonst mit unserem Strom, sondern auch jede Menge Wärme. Aber, das muss ich auch gleich dazu sagen, diese Wärme wird im Sommer natürlich zum Problem. Wenn ihr im Sommer diese Geräte irgendwo aufstellt, stellt sie bitte so auf, dass die Wärme ordentlich abziehen kann. Nicht in einem komplett geschlossenen Kellerraum oder ähnliches, sondern sucht euch einen Raum, der sehr gut belüftet ist und sorgt dafür, dass diese Geräte immer schön kühl bleiben. Auch wichtig in der Standardkonfiguration, ihr seht es hier oder hört es mir zu sagen, am S19K Pro, der jetzt gerade hier läuft, die Teile sind doch recht laut. Ich habe ihn jetzt hier gedrosselt auf ca. 700 Watt. Sagen wir es mal so, wir hören ihn, es ist aber noch gerade so erträglich. Wenn das Teil aber hier deutlich über 1000 Watt zieht und die Temperaturen ansteigen, wird das Ding wahnsinnig laut. Das hört sich fast schon so an wie ein Flugzeug, was neben euch startet. Deswegen empfehle ich euch, die Teile nicht irgendwo direkt beim Nachbarn zu parken, sondern parkt sie wirklich dort, wo sie keinen stören, aber gut belüftet werden. Alternativ kann man natürlich auch die Lüfter hier austauschen gegen leistungsstärkere, größere Lüfter, die auch etwas leiser sind. Aber das ist dann ein anderes Thema. Wenn ihr wollt, können wir das auch gerne nochmal hier in einem weiteren Video behandeln. Fazit ist folgendes: Der Bitcoin-Kurs ist und bleibt eine hochspekulative Geschichte, das möchte ich immer wieder dazu sagen, aber den Strom habe ich übrig, also schürfe ich Bitcoins. Und das jetzt schon einige Jahre. Mittlerweile ist der Kurs vom Bitcoin aktuell etwas eingebrochen, aber ich hoffe, dass er sich wieder etwas erholt. Drum an dieser Stelle auch gleich die Frage: Würdet ihr euch für solche Systeme interessieren oder ist das in euren Augen einfach nur kompletter Schwachsinn? Das muss, wie gesagt, jeder für sich selber entscheiden. Mir tut es halt immer wieder in der Seele weh, wenn ich sehe, meine Inselanlage ist um 9 Uhr morgens voll, alle Akkus sind voll, die Waschmaschine hat schon ihre Arbeit getan, das E-Auto ist geladen und ich kann mit dem Strom nichts mehr anfangen. Dann ist das meiner Meinung nach mit eine sinnvolle Lösung. Aber schreibt mir doch einfach mal eure Erfahrungen, vielleicht auch mit dem Bitcoin-Schürfen oder Schürfen von anderen, dementsprechenden digitalen Währungen unten in die Kommentare. So profitieren wir alle davon. Übrigens, wenn ihr euch für diese hier gezeigten Geräte interessiert, bei 21 Energy gibt es immer wieder sehr gute Angebote, gerade zu diesen Minern. Auch wenn ihr ganz billig einsteigen wollt mit so einem S9 Miner, könnt ihr dort wirklich für ganz kleines Geld einfach mal in die Mining-Szene reinriechen. Oder wenn es dann halt mehr werden soll, wird es der S19 oder S19 Pro oder für die absoluten Hardliner der Avalon Q. Wichtig, die ganzen Geräte findet ihr natürlich unten in der Videobeschreibung und ich packe euch natürlich auch einen Rabattcode oben drauf. So, das soll es zu diesem Video gewesen sein. Hier noch ein Transparenzhinweis. Ich danke der Firma 21 Energy für das zur Verfügung stellen hier der Geräte, wie zum Beispiel auch diesen Ports, so dass ich euch hier dieses Video erstellen konnte. Hat euch mein Video in irgendeiner Form gefallen oder weitergeholfen, würde ich euch um einen Daumen hoch bitten. Und wollt ihr noch mehr meiner Videos schauen? Kein Problem. Abonniert hier einfach meinen Kanal, denn abonnieren auf YouTube ist natürlich kostenlos. Ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Euer Marc auf YouTube.